Hast du gefurzt? Nein, Herr. Papi, was machen wir heute? Wir gehen an den Weihnachtsmarkt auf Zürich. Woo! Mit meiner Family. Mein Bruder ist nicht da. Aber es ist mit meiner Family. Wir suchen jetzt meine Schwester, weil sie jetzt gerade nach Schule gehabt hat. Meine Mama ist mit ihr am Telefonieren. Hallo. Letztes Mal hast du müssen mit Impfung rein, weißt du noch? Oh mein Gott, das sind noch Zeiten gewesen. Was? Ich möchte schnell den Christbaum zeigen. Das ist Sieht man nicht. Mal, so einen schönen Christbaum sieht man nicht. Mal. Nee, den sieht man voll nicht. Auf was freust du dich am meisten heute auf dem Weihnachtsmarkt? Der Glühwein. Ja! Mami, was machen wir jetzt? Wir gehen Weihnachtskitsch Klimbim anschauen. Mehr risky sein im Leben, weißt du? Ich mach's. Wo siehst du denn das Film? Jetzt 20. Ja, da musst du hineinschauen. Warte, so musst du, so. Genau. Die kenne ich gar nicht. Die ist da angestellt und das heisst, du darfst nicht filmen und du hast gerade mit ihr so obviously gefilmt. Ich will vielleicht noch einen Vlog machen, wo ich den Weihnachtsbaum schmücke. Da könnte man so einen coolen Schmuck kaufen. Kann unser Weihnachtsbaum das ja so richtig hässlich sein? Nein. Wir haben jetzt gesagt, dass jeder von der Familie so eins bekommt. Das ist halt meine Mom. Das wäre für mich. Papi, was willst du für einen? Das ist mir so ins Auge gestochen da. Das, Sag mir das Lied, das in diesem huren Laden gelaufen ist. War is over if you. Okay, cringe. Jahre wieder, oder? Nein. Schnell anders, ich mache noch ein Foto. Hahaha, mach ein Foto. Let's go, Thumbnail machen. Ah, alle schauen zu. Mami 24/7 am Bilder machen von dem huren Christbaum. Mami ist mehr Influencerin als ich. Sie macht jetzt eine Instagram-Story. Zeig mal, was machst du da? Welches Lied soll ich nehmen? Merry, Merry Christmas. Und Ed Sheeran, der hat auch ein Christmas. Nein, das ist sehr scheiße. Folgt ihr denn? Nein, das ist egal. Das ist ein Lied. Der Ed Sheeran folgt mir, yeah! Papi, ich habe auch etwas für dich. Ein extra Blatt. Das lange nicht. Einer von diesen 20 Rollen. Papi, mach nicht so Witz, das ist unangenehm. Gehen wir in den Ausgang. Yay! Das ist ein Papi-Hut. Der da. Cola. Ricola. Ah, Ricola. Ah nein. Meine Mama will uns jetzt einen Ballon kaufen. Ich kaufe jetzt den Joel so einen Samichlaus. Wir auch. Nein, mir. Nein, wir. Nein, wir. Ich kaufe einen und die tun den teilen. Nein, wir. Ich will auch einen Ballon. Nein, wir. Wir. 1 zu 10 und der Kützli ist sie. 3, 2, 1, Nein, 4. die hat Haare unter der Achsel. Nein, was? Schau mal schnell. Ein Zahnstocher. Ah, ein Zahnstocher. Wie findet man jetzt so einen Samichlaus? Der hat seinen Job, der ist ausgebildet zum richtigen Ballon. Und der hat seit 3 Jahren in Samichlaus-Ausbildung gesucht. In Ballonschule hat er müssen. Das ist ein männlicher Samichlaus. Schau mal. Schau mal, wie geil das sieht. Oh mein Gott, wo bin ich da gelandet? Ich mache jetzt noch ein Foto von der Nathalie. Mit der Can musst du dich doch kurz alleine haben. Mit dem Mann. Da, ich will das nicht mehr heben. Ja, du Sack, du. Hast du gefurzt? Nein, Herr. Oh, das sieht voll cool aus, Papi. Das ist lässig. Alle einen Screenshot machen. Nein, warte. Nein, da. Jetzt gehen wir in den zweiten Weihnachtsmarkt. Du musst dich filmen. In den zweiten Weihnachtsmarkt. Scheiße nochmal. Ja. Was, ja? Ja, du kannst mit Kamera. Du kommst jetzt nicht rüber. Du hockst ja, auf alle Christbaumkugeln rauf. Das fühlt sich geil an. Oh, hast du Spitzige von dir nachher so weh? Oh, es tut weh. Leck, tut das weh. Wir sind jetzt beim März 2 und zwar um Zürich HB. Papi probiert türkische Nougat. Ist das der gleiche? Du in Zahnstocher. Da bleibt alles bei das. Oh, das ist geil. Ich kenne das von TikTok, dass es so, weißt, beruhigt während dem Lernen und so. Nein, das wird doch rausblasen. Oh. Oh, das ist wenn du schnupfst. Wir gehen weiter. Ey, weißt du, was ich könnte deinen Eltern schenken, meine Großeltern? So eine Kerze. Ah ja. Die? Ah, die ist noch schön. Die ist noch nicht. Hoi. Er hat keine Ahnung, wer ihm Hoi gesagt hat. Where are you from? From Sweden. Sweden? Ja. Nein. Oha! Wow. Jetzt kannst du mit dem Schild rumlaufen und für mich Werbung machen. Genau so etwa. Nathalie, willst du einen Punsch? Das ist ein Punsch. Nein, wem ist der? Ich habe gemeint, das ist eine Serviette. Nein, das habe ich mal auch gar nicht. Kennst du sie? Nein. Schade.